Heute Nacht sitzen wir wieder einmal gemeinsam am Feuer. Es fühlt sich an, als wäre es viel zu lange her. Ich habe das Knistern vermisst, den Geruch von brennendem Holz und dieses Gefühl, dass die Dunkelheit ringsum näher kommt, je länger die Flammen tanzen. Schau nur, wie der Funkenflug im Wind aufsteigt, als würde er nicht verglühen, sondern in die Nacht verschwinden. Und vielleicht hast du es auch bemerkt. Wenn man lang genug ins Feuer schaut, beginnt man zu hören. Nicht mit den Ohren, sondern irgendwo tiefer. Manchmal ist es ein Flüstern, manchmal etwas, das wie ein Schritt klingt. Und manchmal klingt es wie ein leiser Ton, wie ein Hauch über Metall. Vielleicht bilde ich es mir ein, vielleicht aber auch nicht. Denn die Geschichte, die ich dir heute erzähle, begann genau mit so einem Laut, mit Glocken. Oder besser gesagt, mit Glocken, die niemals hätten läuten dürfen. Und wenn du magst, rücke ein Stück näher ans Feuer, denn diese Geschichte führt uns in ein Dorf, umgeben von Nebel und einem einsamen Moor, zu einer alten Kapelle und zu einer Küsterin, die etwas hörte, das eigentlich niemand hören sollte. Lehn dich zurück, atme tief durch und lausche. Der alte Küster Johann Holm wusste, dass er sterben würde. Nicht heute, nicht morgen, aber bald. Als er in jener Nacht die Kapelle verließ, lag dichter Nebel über Hadernmoor, so dicht, dass selbst die Lichter in den Häusern nur milchige Kreise in die Luft warfen. Er war gerade dabei, das schwere Holztor abzuschließen, als es geschah. Ein Klang, kaum mehr als ein Hauch, vibrierte durch das Mauerwerk. Die Glocke schwang an. Einmal, dann noch einmal, danach nochmal und dann eine lange, lange Pause, und dann erklang sie ein 4. Mal. Johann blieb wie versteinert stehen. Nicht schon wieder, flüsterte er. Er wusste, was es bedeutete. Die Dorfbewohner hatten schon immer gesagt, die Glocken von Hadernmoor läuten nie ohne Grund. Am nächsten Morgen fand man eine Frau tot im Bett, ohne erkennbare Ursache. Und Johann? Er verschwand wenige Wochen später spurlos, nachdem er in einer Nacht stundenlang die Glocken läutete. Erst am Morgen verstummten sie und Johann war fort. Niemand sah ihn gehen, niemand sah, wie er die Kapelle verließ, er war einfach verschwunden. Seitdem schwiegen die Glocken. Niemand hörte sie mehr, aber es ging auch niemand mehr hinauf in den kleinen Glockenturm der alten Kapelle. Dann kam die neue Küsterin. Der Karren, der Elsbeth in das Dorf brachte, rumpelte über unebenes Pflaster. Es roch nach Rauch, nassem Heu und dem feuchten Moor, welches sich ganz in der Nähe des Dorfes befand. Als sie den Blick hob, sah sie die Kapelle, klein, schief und doch trotz ihres Alters stolz. Der Turm erhob sich wie ein Finger, der in den grauen Himmel deutete. Durch das Moor lag das Dorf in einem unheimlichen Nebel. Elsbeth fröstelte und zog ihren Mantel enger. Eine Frau mit eingefallenem Gesicht trat aus einem der Häuser, ein Korb voller Wäsche auf der Hüfte. »Sie müssen die neue Küsterin sein«, sagte sie ohne jede Begrüßung. »Ja, Elsbeth Krüger.« Die Frau nickte, musterte sie, als würde sie nach etwas suchen. »Ich heiße Martha. Passen Sie auf sich auf, Elsbeth Krüger.« Nachdem Elsbeth ihren Koffer in die kleine Wohnung im Pfarrhaus gebracht hatte, ging sie rüber zur Kapelle, die direkt daneben stand. Elsbeth schloss die Tür auf und betrat die kleine Kirche. Der Geruch überraschte sie, nicht muffig wie in alten Kirchen üblich, sondern frisch, fast wie nasses Steinmoos nach einem Regen. Ihre Schritte hallten. Das Kirchenschiff war leer, bis auf ein paar Bänke, die aussahen, als würden sie schon seit Hunderten von Jahren hier stehen. Über dem Altar hing ein altes Bild,
Ein Engel mit weit ausgebreiteten Flügeln. Das Gesicht war kaum zu erkennen, so verwittert war die Farbe. »So schlimm ist es gar nicht«, murmelte Elsbeth mehr zu sich selbst. Dann hörte sie es. Ein leises, kaum wahrnehmbares Dumm, wie ein Stück Metall, das sanft angeschlagen wird. Sie hielt den Atem an. War das? Ach, es war nichts. Wahrscheinlich irgendwas im Holz, dachte sie. Die Kapelle war schließlich alt. Sie ignorierte es. Noch. In den nächsten Tagen übernahm Elsbeth ihre Aufgaben. Putzen, Kerzen richten, kleinere Reparaturen. Die Dorfbewohner blieben höflich, aber reserviert. Ihre Blicke folgten ihr, wenn sie zur Kapelle ging. Wenn sie durch das Dorf lief, verstummten Gespräche. Erst am 3. Tag sprach ein alter Mann sie offen an. »Wollen Sie wirklich hier arbeiten?« »Natürlich«, antwortete sie, »es ist eine Anstellung wie jede andere.« Der Alte schnaubte. »Dann hören Sie, wenn Sie klug sind, lassen Sie die Glocken in Ruhe.« »Warum?« Sein Blick wanderte zur Kapelle. »Es ist eine alte Geschichte, und sie endet nie gut.« Elsbeth lachte, weil sie glaubte, es müsse ein Scherz sein, aber der Mann lachte nicht mit. In der 3. Nacht geschah es. Elsbeth lag bereits im Bett, als sie den Ton hörte, weich, zart, wie ein Hauch über Metall. Sie setzte sich auf. Dumm. Ein einzelner Schlag, nicht laut, aber eindeutig. Elsbeth starrte zum Fenster, als könne sie durch die Vorhänge sehen. War es der Wind? Es war nicht windig in dieser Nacht. Am nächsten Morgen fragte sie die Bewohner. Niemand hatte etwas gehört. »Die Glocken schweigen seit Jahren«, sagte Martha und sah sie dabei seltsam prüfend an. »Die einzigen, die manchmal etwas hören, sind die, die es hören sollen.« Elsbeth konnte den Gedanken nicht loswerden. Also beschloss sie, tagsüber in den Turm zu steigen. Die schmale Holztreppe knarrte unter ihren Füßen und der Geruch von Staub und altem Holz lag schwer in der Luft. Je höher sie stieg, desto kälter wurde es. Oben angekommen sah sie die Glocken, 2 mittelgroße aus dunkel angelaufenem Metall. Sie waren nicht gleich groß. Eine war etwas größer und schwerer als die andere, mit einem eingeritzten Muster, das sie nicht deuten konnte. Doch eine Sache ließ ihr den Atem stocken. Auf der größeren Glocke war ein Handabdruck, größer als ihrer. Er sah aus wie von einem Mann. Und er sah frisch aus, als hätte die Glocke gerade erst jemand angefasst. »Das ist unmöglich«, flüsterte sie. »Niemand im Dorf betritt den Turm. Das hatte man ihr mehrfach gesagt.« In den folgenden Tagen wurde das Läuten regelmäßiger. Erst ein leises Anschwingen, dann ein Rhythmus. Dumm, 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 Pause und dann wieder dumm. 3-mal, dann einmal, murmelte Elsbeth. Es fühlte sich an wie ein Code, fast wie ein Klopfen an der Tür, nicht laut, aber beharrlich. Als wollte jemand sagen, ich bin da, sieh her, höre mich. Die Dorfbewohner mieden sie immer stärker, als hätte sie etwas an sich, das sie abschreckte, oder als wüssten sie etwas, das sie nicht wissen durfte. An einem Nachmittag, als der Nebel besonders tief hing, fand Elsbeth im hinteren Raum der Kapelle eine Holzkiste. Sie war schwer, staubig, mit einem eingravierten J.H. Johann Holm. Darin lagen Bücher, selbstgeschriebene Aufzeichnungen. Es war wie eine Art Tagebuch. Sie setzte sich, zündete eine Kerze an und begann zu lesen. Die Glocken sind älter als die Kapelle. Sie stammen aus einer Zeit, in der das Moor nicht still war. Sie halten etwas zurück, etwas, das den Weg nach oben sucht. Elsbeth fröstelte. Sie las weiter.
Wenn die Glocken läuten, ist es eine Bitte, eine Warnung, ein Rufen. Sie kündigen nicht den Tod an, sie bitten darum, ihn fernzuhalten. Auf der letzten Seite stand dann: Ich höre sie nachts, immer nur ich. Ich glaube, sie suchen jemanden, der den Mut hat, weiterzumachen. Wenn ich gehe, werden sie sich den Nächsten holen. Elsbeth ließ das Buch sinken. Ihre Hand zitterte. In dieser Nacht war der Nebel so dicht, dass das Dorf darin zu verschwinden schien. Kein Licht drang durch, nicht einmal der Mond. Elsbeth wurde gerufen. Wovon, wusste sie eigentlich nicht. Es war wie ein Drang, der sie dazu brachte, mit einer Kerze in der Hand rüber zur Kapelle zu gehen. Sie öffnete die Tür. Es roch feucht, modrig, als würde das Moor selbst atmen. Dann begann das Läuten. Nicht leise, nicht sacht, sondern tief und schwer, so laut, dass der Boden vibrierte. Dumm, dumm, dumm. Die Dorfbewohner stürmten aus ihren Häusern und rannten zur Kapelle. Martha schrie: Nicht hinauf, Elsbeth, lass es sein. Aber Elsbeth wusste, dass sie hinauf musste. Die Glocken läuteten nicht gegen sie, sie riefen sie. Der Boden unter der Kapelle begann zu beben, zwischen den Fugen quoll dunkler Schlamm hervor, kalt, lebendig. Etwas drückte von unten dagegen, als würde eine Hand unter der Erde gegen die Steine am Boden der Kapelle schlagen. Elsbeth rannte die Treppe hinauf. Oben im Turm waren die Glocken schon in Bewegung, geschwungen von einer Kraft, die nicht sichtbar war. Der große Klöppel schlug gegen Metall, Funken stoben. »Ihr wollt, dass ich es tue«, flüsterte Elsbeth. Der Boden bebte. Ein dumpfes Gurgeln drang von unten herauf. Das Moor, es stieg immer höher. Elsbeth griff die Seile. Sie wusste nicht, woher die Gewissheit kam, aber sie wusste, was zu tun war. Sie zog, stärker und stärker. Die Glocken brüllten nun in die Nacht hinaus, so laut, dass es sich anfühlte, als würde die Kapelle durch den Lärm und die Erschütterung einstürzen. Und unten in der Kapelle hörte das Gurgeln auf. Der Schlamm zog sich zurück, langsam, widerwillig, als werde er zurück in die Tiefe gezwungen. Elsbeth läutete, bis die Hände wund waren, bis ihr Körper zitterte und sie kaum noch atmen konnte. Doch sie hörte nicht auf. Erst als der Morgen graute und das erste Licht durch die Turmfenster fiel, verstummten die Glocken. Langsam, schwer, wie ein lebendiges Wesen, das erschöpft in den Schlaf fiel. Die Dorfbewohner fanden am Morgen die Kapelle offen. Das Seil der großen Glocke war zerschlissen, als hätte jemand jahrelang daran gezogen. Elsbeth war verschwunden, keine Spur von ihr, nur 2 Handabdrücke am Rand der großen Glocke, als hätten sie 2 Menschen gerade eben erst berührt. Seit jenem Tag sind die Glocken wieder stumm. Aber manche behaupten, besonders an Nebeltagen, dass der Turm leise vibriert, als wollten sich die Glocken wieder bewegen, als lauschten sie nach jemandem, der Antworten gibt. Und wer sehr leise ist, wirklich leise, meint, dass er das Metall atmen hört. Das Feuer ist kleiner geworden, die Flammen sind tiefer gesunken und die Glut glimmt wie rote Augen. Manchmal habe ich das Gefühl, dass Geschichten uns nicht nur begleiten, sondern dass sie uns beobachten, während wir sie erzählen. Die Glocken von Hadernmoor sind verstummt, doch es heißt, dass manche Menschen, besonders in nebligen Nächten, ein leises Vibrieren hören können, als würde Metall im Schlaf atmen. Vielleicht ist es nur Wind, vielleicht ist es Erinnerung. Oder vielleicht erkennen die Glocken diejenigen wieder, die ihre Geschichte kennen. So wie dich, jetzt. Aber wir lassen sie ruhen, für heute Nacht zumindest. Die Dunkelheit hat genug gehört und das Feuer flackert nur noch schwach. Es ist Zeit, wieder aufzustehen, die Hände zu wärmen und den Weg zurück aus dieser Nacht anzutreten. Doch bevor du gehst, wenn du irgendwann im Nebel
einen einzelnen Klang hörst, zart und ganz nah, dann erinnere dich an das Dorf, an die Kapelle und an Elsbeth. Vielleicht ist es nur ein Echo oder nur dein Herzschlag, und vielleicht ist es eine Glocke, die auf jemanden wartet, der zuhört. Geh behutsam in diese Nacht, und bis wir uns wieder am Feuer sehen, pass gut auf dich auf.